Ja, endlich. Ey. Ich bin ja fast verzweifelt. Verdammt nochmal. So muss es sein, nicht anders. Ich habe gestern diese gewonnen. So, WV gewonnen. Ja, aber nicht an dem Automat, oder? Hm? Nicht an meinem Automat. Nicht diese, Andere, ja. die River, die Esther. Okay. Wie viel Cent? So genau. Auch 50 Ich Cent. auch immer 50. Ah, schade. Ich hätte auch gern mehr gespielt, aber einwandfrei.